Ihr kürzester Weg zum gepflegten jungen Gebrauchtwagen führt zu Hackerott und das gleich viermal in der Region. Die mega Auswahl an gebrauchten Skoda-Modellen finden Sie bei Hackerott in Langenhagen. Vom elektrischen Stadtflitzer Citigo bis zum Karok, dem perfekten Kompakt SUV. Ihr Wunschauto ist ein Seat, dann auf zu Hackerott in Hannover und Laatzen. Ob Ibiza, Leon oder Ateca, Ihr Traumauto ist bestimmt dabei. Sie sind nicht auf eine Marke festgelegt, sondern wollen einfach nur ein tolles Auto? Dann nichts wie hin zu H198. Autos to go. Markengebrauchtwagen von Hackerott. Ich fahr ab auf Hackerott.